Christoph, lass uns noch auf den Ukraine-Krieg schauen. Trump und Zelensky haben jetzt telefoniert. Wie wird das denn in Russland aufgenommen? Also es gibt hier eine Reaktion von einem Mann, über den ich sehr oft spreche, Juri Padalaka, ukrainischer Staatsbürger, pro-russischer Blogger, der wohl allereinflussreichste hier in Russland mit ca. 2,8 Millionen Followern über Telegram. Und der ist natürlich da gleich draufgesprungen auf dieses Gespräch zwischen Zelensky und Trump. Und voller Suffisanz hat er gepostet, dass die Ratten das sinkende Schiff verlassen. Und wenn man rechtzeitig Verrat begeht, dann ist das nichts anderes als vorausschauendes Handeln. Also voller Sarkasmus und Suffisanz hat Padalaka dieses Gespräch hier kommentiert, mit anderen Worten, dass Zelensky schon gar nicht mehr auf Biden setzt, sondern schon einen neuen Kurs fährt und versucht, mit Trump eine gemeinsame Sprache zu finden. Noch zwei Worte zum Krieg in der Ukraine. Da sind in letzter Zeit von den Russen einige symbolträchtige Orte erobert worden, die wichtig waren, weil sie eben wichtigen Symbolcharakter hatten für die Ukrainer. Im Zusammenhang standen mit ihrer letztjährigen Sommeroffensive. Da haben die Ukrainer diese Gebiete zurückerobert. Auf der einen Seite ist das Krinki, ein Brückenkopf der Ukrainer war das lange am Dnepr, am Fluss Dnepr. Diesen Ort haben sie verloren. Und dann Uralzhaina, auch ein symbolträchtiger Ort im Gebiet Donezk an der Schnittstelle zur Provinz Saporoge. Dann sind die Russen auf dem Vormarsch westlich von Ocheretina im Donbass, haben da wohl diesen kleinen, aber wichtigen Ort Progress schon fast erobert. Also man sieht, diese russische Militärmaschine arbeitet sich Meter für Meter vor, fast jeden Tag. Aber, und das muss man auch dazu sagen, wie ich meine, mit sehr großen Verlusten. Christoph, danke für all diese aktuellen Einordnungen aus Moskau.